Schuler. So today we are going to learn from our 8th standard book Hallo Deutsch, lesson 1. So this is our module 5, Lektion 1. Stefan, wie geht es dir? Stefan, how are you? So the description of all the in the description box you will get the translation of this lesson. So in this video we are just going to concentrate on the text translation. The grammar we will be learning later. Now this is our first page. So let me tell you the Seitennummer. Okay, it's not printed here, kind of problem. So this is your Körperteile. Okay, so Körper means body and Körperteile means body parts. Okay, so let's learn the body parts. Der Kopf, das Auge, die Augen. Plural also they have given here. Der Hals, their arm, the armor. Plural also you will get in the description box. The hand, the Hände. Their finger, plural is same. Das Knie, their Fuß, the Füße. Das Bein, their Bauch, their Rücken. Der Mund, their Ellbogen, plural is same. Der Zahn, die Zähne, die Nase, das Ohr, die Ohren. Okay, now this same thing you will find in many dictionaries. So how they are giving the plural? The plural is the Ohren. So we are just adding en ending to the original word ohr. So they give comma and then they just give this ending. Somewhere you will say above the dash they have given two dots, that is the umlaut. So that we have to apply on the vocal, that is a vowel. For example, I will show for the Zahn here. Der Zahn, die Zähne. Plural of all the nouns are the, so they have not again mentioned the article. Okay, so these are the Körperteile, body parts. Now Frage 1 is mit dem CD, Jod und Sprechna. So we are not doing that now. Now we are directly doing here this exercise you can do. Frage 2, ein Alien von Jupiter. He is an alien from Jupiter. Mal eine Tabelle in dein Heft. Draw this table in your heft. Schreib die Wörter von Übung 1 in die richtige Spalte. So from this exercise 1, all the correct body parts you have to write down in this table. Okay. Der alien heißt Ypsilon. His name is Ypsilon Earhart. Now how many body parts he is having, that you have to write. So this is, if he is having some body part, you have to write in this first column. Eine, we write for feminine. So this is all accusative case. Neutral for ein. This is for plural. Zwei, drei, sechs, 30. Okay. So one example I will solve here for you. Hat 30 finger. So this finger you can write here. Count his finger, you will get the answer. Now we will do text 3. Was fehlt Ypsilon? What's wrong with Ypsilon? Translation you know where to get in the description box. Ypsilon liegt heute im Bett. Ist krank, hat Fieber und zwar 500 Grad. Hat auch Kopfschmerzen und kann nicht schlafen. Sein Freund J besucht ihn. J. Hallo Ypsilon, wie geht es dir? Ypsilon. Hallo J. Mir geht es heute sehr schlecht. J. Warum? Was fehlt dir denn? Ypsilon. Ich habe Fieber. Mir tut der Kopf weh. Ich kann auch nicht schlafen. J. Das tut mir aber leid. Gute Besserung. Ich komme morgen wieder. So, now the dative case they have started here, which we will be learning in another grammar video. Okay, now here in the Frage 8 they have given some Krankheiten, that is the illnesses. So what they are saying in Frage 8, was fehlt dir Marion? What's wrong with your Marion?
ordner zu und bilde dann Mini-Dialog wie in den Beispiel. So you have to order the Krankheit, means the illnesses with this people given photo, and then you have to form this dialogue. Was fehlt dir, Marion? Ich habe Zahnschmerzen. See, Marion and Zahnschmerzen. Then same you have to do for this different people. Okay, now I am reading this Krankheiten for you. Kopfschmerzen, Halsschmerzen, Bauchschmerzen, Zahnschmerzen, Husten, Fieber, Grippe and Schnupfen. Okay, meanings you will get in the description box. So I forgot to turn off the phone in a flight mode, so just give me a second. Danke sehr. Okay, so let's continue now. Now you then yes, again they have given the grammar, dative case they have started. Yes, now we will directly do this Frage Sjolf. Okay, welches Medikamente passu welcher Krankheiten? Some medicines they have given here, and here A bis A they have given the Krankheiten. So which one is matching? So the matching correct answer you have to write here. Okay, so let's read. First is Halstabletten, Hustensaft, Ingwerter Tee mit Honig, Augentropfen, Schmerztabletten. Okay, meanings you know where to find. Then some illnesses. Augenschmerzen, Schnupfen, Halsschmerzen, Kopfschmerzen and Husten. So match the correct medicine with the illness and write here. Yes, now we will do Frage 13. Lukas is krank. Lukas is ill. Zwei Hamburger, eine Pizza, zwei Kugeln Eis hat Lukas gegessen. Jetzt ist krank. Hat schreckliche Bauchschmerzen. Seine Mutter ist böse. Mutter, Lukas, warum isst du immer so viel? Lukas, es schmeckt alles so lecker. Mutter, aber danach bist du immer krank und musst Medikamente nehmen. Schmecken sie dir auch? Lukas, Medikamente? Nein, natürlich nicht. Mutter, soll ich die Krauertee machen? Der schmeckt doch gut. Lukas, nein, Krauertee schmeckt mir auch nicht. Mutter, was schmeckt dir denn? Lukas, Globuli. Okay, so translation again in the description box you can find. Again they have given imperative grammar part. Okay, now we will directly learn from the question 15, die Meinung des Arztes, the doctor's opinion. Let's read. Haben Sie Gesundheitsprobleme? Brauchen Sie einen Rat? Fragen Sie Dr. Bender und antwortet. Schreiben Sie an unsere Redaktion. Das Gesundheitsmagazin Fit und Gesund, Postfach 3297 20093, Hamburg, oder schicken Sie uns eine E-Mail fitleben@aol.de. Okay, now let's read Frage 16. Lies die Briefe und Antworten von Dr. Bender. So, 3 letters of the patients they have given and then 3 advices of the doctor. So you have to match the correct letter with the correct advice. Let's read. Sehr geehrter Dr. Bender, mein Sohn hat seit einiger Zeit regelmäßig Bauchschmerzen. Morgens, wenn zur Schule geht, ist besonders schlimm. Wir waren schon bei unserem Hausarzt. Hat gesagt, dass ich Schultest. Ist das möglich? Jutta Schmidt, Bonn. Okay, now let's read the second letter von Katja Zeitz, München. Lieber Herr Doktor, ich habe ein Problem. Was soll ich mit meinen Pickeln machen? Ich bin 14.
Meine Freundinnen sagen, ich bin sehr hübsch. Aber ich finde meine Pickel einfach schrecklich. Können Sie mir helfen und einen Rat geben? Now let's move to the third letter by Karl Mayer Mainz. Lieber Dr. Bender, seit einem Monat habe ich regelmäßig Kopfschmerzen. Morgens, nachmittags, abends. Ich kann mich nicht mehr konzentrieren. In der Nacht kann ich nicht gut schlafen. Was soll ich tun? Now let's read the chart given by the doctor. Nummer A, Alphabet A. Vielleicht arbeiten Sie zu viel. Was Sie brauchen ist Urlaub. Fahren Sie ein paar Tage weg. Sie müssen viel spazieren gehen. Rauchen Sie weniger und trinken Sie keinen Kaffee. Und nehmen Sie keine Tabletten. Das hilft sowieso nicht. Jetzt Rat B, Advice B. Das ist nicht so schlimm. Alle Jugendliche in deinem Alter haben dasselbe Problem. Und in ein paar Jahren ist es bestimmt vorbei. Inzwischen kannst du ein Geschichtwasser oder ein Geschichtcreme verwenden. Let's read. Rat C. Natürlich ist das möglich. Vor allem, wenn man morgens zur Schule geht und nervös ist. Aber bitte geben Sie Ihrem Sohn keine Tabletten. Braucht nur Grauertee. Okay, so these were the 3 advices. Yes, now here you can match, here you can write their problem and the advice. See this, Frager Jeepsen. Verstehst du die Briefe und die Antworten? Do you understand this? Letters and the answers. Welcher Brief passt zu welcher Antwort passen zusammen? Ergänzen Sie die Tabelle. Here you have to write the matching advice for the problem. And then here you have to write the problems. And here you have to write the advice in short. Okay. Now again they have given the vote charts. Yes. Now the email we are going to read. Yes. So, du bekommst eine Mail von Ben. Ben has written a mail to you. Let's read. Lieber, grüß dich. Ich liege seit 3 Tagen im Bett. Ich habe Fieber, Husten. Mir tut auch der Kopf weh. Ich langweile mich im Zimmer. Ich kann nicht spielen und kann nicht in die Schule gehen. 2-mal am Tag muss ich Tabletten nehmen. Und Ingwertee, schrecklich. Schmeckt mir überhaupt nicht. Aber meine Mutter meint, ist gut für Husten. Was machst du, wenn es dir nicht gut geht? Musst du auch schreckliche Medikamente nehmen? Schreib mir, ich warte auf deine Mail. Bis bald. Viele Grüße, Ben. Okay, now the reply to this email you have to write using approximately 40 words and using these points. Wie geht es dir? How are you? Was machst du, wenn du krank bist? What do you do when you are ill? Was magst du essen bzw. trinken? Was darfst du nicht essen bzw. trinken? So, what you are allowed to eat and drink. Bzw. matlab respectively or relatively. Okay. Wie findest du Ingwertee? How do you find the Ingwertee? Ginger tea. So that you have to write a reply to Ben. Okay. So students, with this we have completed our Lexion 1. Okay, I hope you have understood. So we will meet in the next video. Okay, till then, choose.